Bonito! Diesen Wein hatten wir schon ein paar Mal im Weinalarm und jedes Mal geht dieser Weinalarm ab wie Schnitzel. Viele kennen den Wein halt schon und warten darauf, ihn mal wieder günstiger bestellen zu können. Und im Januar haben wir da meist Glück und können die Cantina di Montalcino zu einem tollen Deal überreden. Das Preis-Leistungs-beziehungsweise das Preis-Genuss-Verhältnis ist bei diesem Wein aber auch wirklich genial. Das englische Weinmagazin Decanter hat ihn zum Beispiel mal zum besten toskanischen IGT-Rotwein unter 15 Pfund gekürt. Ich meine, von 15 Pfund sind wir beim Normalpreis von Bonito in Deutschland schon weit entfernt, aber im Weinalarmpreis, da sind das Welten. Der Wein ist zwar zu 90% aus Sangiovese, aber trotzdem ist er fruchtig, rund und eigentlich eher easy drinking. Er duftet wunderbar nach Brombeeren, Himbeeren, Kirschen, etwas Vanille, Kakao, Pfeffer, Oregano und Veilchen. Der Tanninfaktor von diesem Wein ist niedrig, das heißt er hat nicht viele Gerbstoffe, nichts was euch so ein bisschen beim Trinken die Backen zusammenzieht. Der Wein ist trocken, aber fruchtig und so rund und weich wie eine dicke Katze. Ein Wein, den man einfach streicheln möchte. Ihr kennt den Bonito noch nicht? Dann ist das jetzt eure Gelegenheit. Kauft euch eine Kiste, lernt den Bonito kennen, ihr werdet ihn lieben. Wenn ihr den Bonito kennt, dann hätte ich mir den Mund ja gar nicht fusselig reden müssen, dann hättet ihr den Weinalarm eh mitgenommen. Also Leute, zuschlagen, das lohnt sich. Das lohnt sich. Sohn. Sohn.